Und ich sage Hallo und ein ganz, ganz herzliches Willkommen zurück zu einem neuen Part The Walking Dead. Schön, dass du wieder eingeschaltet hast. Ja, wir sind hier in diesem Elektrizitätswerk oder so. Wir machen hier gerade eine Rast. Die sind alle irgendwie rum am Trinken. Und ja, und Kenny sitzt hier noch mit Alvin Junior. Und mit dem reden wir jetzt erstmal, bevor wir ihm auch den Rum anbieten. Da, da, little guy. Shhh. Shhh, ich habe dich. Ich habe dich. Hey. Oh, hey, Clem. Just, uh, needed some air. Kenny, da ist air überall. Ja, es... Ja. Ja, es gibt keinen Grund, sich zu entschuldigen. Oh ja, natürlich. Ja, aber das ist ja auch... Ach, Mensch. Ähm. Vielleicht siehst du sie irgendwann wieder, ja. Vielleicht siehst du sie irgendwann wieder, ja. Well, from here on out, I'm going to try and believe that too. Hm. It's going to be different with him. He's going to get raised right. I won't make the same mistakes again. That's a promise. Ja. Ach, Mensch. Ja, aber du sollst auch mitkommen, ne, Kenny? Das ist hier auch kalt, ne? Warum soll ich denn immer irgendwelche Zelte, irgendwelche Zelte öffnen? Was ist denn hier los? Okay, was ist hier? Betrachte den Zaun. Machen wir. Okay. Ja, ich würde ja eigentlich... Guck mal, das ist hier so aufgerollt, ne? Der Maschendrahtzaun, das kennt man manchmal. Wenn so die Zäune kaputt sind, ich würde das eigentlich versuchen, so noch ein Stück weiter reinzurollen wieder. Aber kann ich nicht machen, leider. Aber, ja, das wäre das, was ich normalerweise machen würde. Na gut, dann, ähm... Hahaha. Jane, you don't have to justify that with a response. Hey, I find it's best to just get this stuff out in the open. Less drama. Well, that's fine. But I can confirm there was no time for kissing. Haha. Shh, shh. All right, enough of that. Hey, you, Clem. It's nice to hear people laughing. Yeah. It is. You just... Spend so much time trying to stay alive that... You don't get a chance to enjoy living. Ja, das stimmt. Yeah. We need to make more time for that. Alcohol helps. Hell yeah, it does. Oh Gott, ey, der kann doch da nicht. Das ist so kalt, das geht doch nicht. Holt den doch mal jemand rüber. Ach, komm, Kenny. Er hat seine Freundin verloren. Und whose fault ist das? Das macht es sogar schwieriger zu tun. Ich sag dazu nichts. Die Antworten haben mir alle nicht gefallen. Also, ich würde halt dem jungen Bengel keinen Rum anbieten wollen, ne? Da spricht die Mutter aus mir. Deswegen habe ich mich da mal enthalten. Leave me alone! Ich bin ein Problem. Entschuldigung. Es ist okay. Es ist okay. Sie ist in a better place. Es ist okay. Es ist okay. Es ist okay. Vielleicht wäre es besser, wenn wir alle ein paar Gehen haben. Wer weiß, wie lange wir morgen haben. Ja, das ist eine gute Idee. Ich nehme einen ersten Blick. Ach Mensch. Ach Mensch, ach Mensch. Scheint ja eine ruhige Nacht zu werden. Oh Gott, ja! Es war eine ruhige Nacht, wie schön! Oh Gott. Hoffentlich ist der Weg nicht mehr allzu weit jetzt. Hinter dir, Kenny. Kenny ist startin' to think, you're full of shit. Oh, Kenny! Kenny, look out! What the fuck! Ah! Kenny! Oh, oh, ah. Mann, Mann, Mann. Okay. Oh, das ist so... Oh, my God. Okay. That was close. Fucker came out of nowhere. That was real loud. Hopefully there aren't more of them. Yeah, well, let's move. We don't want to be around to find out. He's very close. Come. Okay. Ey, nicht, dass der uns noch in ne Falle lockt, ne? Weiß ich, mit meiner Gutmütigkeit. Ich glaub ja immer noch so an, dass gute Menschen, da bin ich schon so oft auf die Schnauze gefallen, aber ich hoff einfach mal. Okay. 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 Okay Ja, oder drumrum, ne? Oh ne, drumrum ist zu groß Ach, Kenny Ähm Ja, wir sollten da langsam rübergehen Ja, auf jeden Fall Ja, die werden ja da auch irgendwo rum Rübergekommen sein, vorher Die Frage ist halt, weißt du Oh Gott, ey, nicht, dass da noch einer im Eis Ertrinkt oder so ne Scheiße Oh na, ja, bravo Okay Hahaha Als Kind war das aufregend, ne? Wenn man dann über so Eis gehen konnte Und man hat das knarzen gehört Mein Bruder ist mal eingebrochen im Eis Das war auch ne Katastrophe In so'n kleinen Weiher war das Oh Ja, das sagst du so, Luke Oh, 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 nein Wo kommen die denn? Alter Schwamm, wo kommen die denn immer her? Ja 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 Ja, weitergehen, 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 weitergehen Weitergehen Nicht stehen bleiben Oh, nicht so schnell Langsam und Ah Kenny nicht, ihn umringen Oh, nein Tut ihm nicht weh? Oh, kann ich hier nicht irgendwas tun? Gott, der ist auf alle Fälle schon mal drüben Sehr gut Kommt der Rest jetzt auch mal noch? Oh Mann, ey, mein Herz bleibt irgendwann bei dem Spiel wirklich nochmal stehen Ja, Gott sei Dank Jetzt los Oh nein, oh nein, nicht Luke Hinlegen Hinlegen Leg dich hin Hinlegen Oh Gott, gar nichts ist fein Scheiße Du brauchst Hilfe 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 Clem, geh Geh, hilf ihm Nein, Clem, geh nicht Clem, geh zurück Geh, geh zurück Du bist lieb Du kannst es tun Stopp telling her that Clem, schau mich Hold out your gun And shoot those damn walkers, okay Nee, das mach ich nicht Ich helf, ich helf ihm Ich, ich Okay, okay Komm, ganz ruhig Wir gehen ganz ruhig Komm, Luke, wir holen dich da raus Ich lass den da nicht So Komm, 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 komm Oh Gott, oh Gott Oh, oh, oh Gott Ach du Scheiße Oh, oh, oh Mach auf Oh nein Können die schwimmen? Ja, natürlich Die können auch wahrscheinlich gut tauchen, ne? Oh Gott, ey Scheiße Das Wasser ist eigentlich viel zu kalt Du kannst wahrscheinlich da gar nichts machen Vermutlich, ne? Also denke ich, dass du da eigentlich nichts machen kannst Oh nein Nicht, nicht, nicht Nicht, Luke Oh nein Ich hasse das, weißt du Oh, oh, oh Wenn man nichts machen kann Oh nein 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 Nein, der kann auch nichts dafür Ich brauch Feuer hier Hallo Oh, Kenny Kenny Kenny, hör auf Oh man, ey Jetzt mach doch mal jemand ein Feuer Bitte Nicht frier Huh? You wanna tell me How a can of fucking chili Is gonna help How is beating a kid to death Gonna help anyone? This is your fault And you damn well know it Ugh, man I'm tying him up Fine Mike, help me get a fire started You okay? He's hurt real bad Mike Yeah Danke Und müssen wir den schon wieder anketten I thought I had matches Ah, das ist schön Ja, die Klamotten sind auch klitschendass wahrscheinlich Und überhaupt Oh man Scheiße Okay Okay Hier, du solltest was essen. Danke. Ich kann nicht glauben, dass er weg ist. Ich habe Leute verloren, aber ich habe es einfach nicht erlebt, dass er in ein paar Zeit nicht so ist. Doch, das war schon richtig. Ich bin froh, dass du das gemacht hast. Ich kann nicht mehr so nehmen. Ja. Äh, wirklich jetzt? Ich bin froh, dass wir einen verabschieden werden können. Ich bin froh, dass wir hier in der Nacht fallen. Wirklich? Jetzt? Schau, Clem, ich weiß, dass wir alle schmerzen. Aber ich brauche deine Hilfe hier, okay? Ich warte dir zurück. Ich warte dir zurück. Ach, Mensch. Ich warte dir. Okay. Ach, Mann, aber muss das... Kann man jetzt hier nicht einfach so am Feuer ein bisschen sitzen und... überhaupt und... Das ist doch kacke alles. Clem. Ja. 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 Ah nein, der Kenny wird mir nie im Leben was tun. Niemals. So, nu? Ah, nu hättest du den nicht schlagen sollen, ne? Ja. Na hoffentlich. Ja, wir gucken, ob der... Ob wir den Truck zum Laufen bringen. Ach. Diese Unterhaltung führen wir dann aber im nächsten Part. Ich danke auf alle Fälle sehr fürs Zuschauen. Freue mich, wenn du nächstes Mal auch wieder einschaltest. Wünsche dir bis dahin noch eine schöne Zeit. Und sag bis morgen. Ciao, ciao. Ciao. Auf errand. großartig großartig pp